Aber sie het d'Salbi natürlich nöd gfunden. Hey, das kann ich schon nicht begreifen. Ich habe sie doch gestern gemacht, ganz sicher. Ich habe doch noch Tilly Traumla geschickt, go Heidelbeere suchen. Hey, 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 hey. Hey, du meine Güte. Jetzt habe ich den Go vergessen. Ich habe sie doch auf Schloss Rabenstein gebracht und dort eingesperrt. Ja, vielleicht hat die einfältige Gocke die Salbe in einem versteckt. Wir gehen sie grad fragen. Komm mit. Tilly Trulla ist am Fenster von der Turmkammer gestanden und hat einen schüligen Hunger gehabt. Hoffentlich kommt mein Kräuterhex bald holen, dass ich zum Morgen essen kann. Wenn sie mich nur nicht vergessen hat. Auf einmal sieht sie zwei Hexen auf ihren Besen über der Rabenwalde herritten. Geschwind hat Tilly Trulla die Salbi unter ihrer Schoß versteckt. Die Türen ist aufgerissen worden und die zwei Hexen sind im Turmzimmer gestanden. Die Oberhex hat scharfe Augen gehabt und sofort geschreit: Was hast du unter dieser Schoß? Her damit! Aha, haha, da ist die Salbi. Wie kommt denn die da hin? Du hat die kleine Hex alles erzählt, vom Gespenst Müffi, seinen armen Knochen und wie sie Verbärmst hat mit dem. Verbarme mit dem Gespenst! Hä? Sie ist nicht zum Glauben. Aus der wird nie eine richtige Hex. Nie!